Träumst du von der grossen Bühne? Träumst du davon, vor Leuten zu singen? Und brauchst du ein paar Tipps, um dein Singen zu verbessern? Da kann ich dir helfen. Ich bin der Joel Goldenberger, leidenschaftlicher Sänger, und ich würde dir in vier kurzen Lektionen erzählen, wie du das Beste aus deiner Stimme kannst rausholen kannst. Ich würde dir ein paar Einsingübungen geben, ich würde dir ein paar Tipps geben, was das mit der Technik beim Singen auf sich hat, wie du gesund kannst singen, und ich würde dir auch ein paar gesundheitliche Tipps geben in Bezug auf Essen, Heiserkeit, aber auch, wie du dich auf der Bühne bewegst, also Performance, und was du gegen Lampenfieber, also Nervosität, kannst machen. Ich würde mich sehr freuen, wenn du dabei wärst, und ich freue mich, dich auf der anderen Seite zu sehen. Bis bald.